Ja, hallo zusammen, willkommen zu der nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play. Da haben wir eben alles. Ich freue So. Mich auf den Kampf mit euch. Ja, letzte Aufnahmesession haben wir alles erobert, schön. Dann wir noch ein bisschen fortbilden. Und dann gehen wir dann gleich da über auf Tunis, glaube ich. Ja, wir sind immer noch mit dem Heiligen Römischen Reich mit Sizilien Krieg. So. Jetzt müssen wir gerade wieder zurechtfinden. Da haben wir Frieden gemacht. Jupp. Gut, erste Linie. Der Kaiser schickt euch eine Nachricht. Waffenstillstand. Ihr hört besser Ja, komm. Genau zu. Da. Ich will, dass er aber noch eine Region abtreten, vielleicht Magdeburg oder Hamburg. Das ist mir ein bisschen zu wenig. Vielleicht Staufen. Nee. Wien. Fordernd, okay. Wie wär's mit Innsbruck? Oh, Ich sehe keinen Grund, Gut. der dann haben wir Innsbruck. Ganz legal. Ich bringe Kunde von meinem Bündnis Volk. mit Ungarn, ja, Das immer, ist ne? Wunder. Eure Zeit war kostbar. Frankreich hat wieder einen Agent geschickt. Das Heiliges Römisches Reich hat da unten einen Agent geschickt. So. Wir sind auf Platz 1, haben den Händlerkleid abgeschlossen, haben in Bern ein bisschen Leute gemacht, Palermo sind wir fortbilden. Bündnis Waffenstillstand ist super. Nennt mir den Feind, Herr. Würde ich gerne. Auf dem Weg, mein Herr. Tun wir doch ein bisschen Habt ihr umkrempeln da. Todessehnsucht? Eure Majestät. Eigentlich habe ich keine Todessehnsucht, Wem stehe ich gegenüber? mein Freund. Männer, wir marschieren. Nennt mir den Feind, Herr. Lasst mich zuschlagen, Herr. Du. Was hast du alles? Feudalreiter könnte man noch. Haben wir schon. Gepanzerte Söldner Erfahrung 1. Geno Armbrustschützen kann ich die noch nicht nehmen. Vielleicht da mal eine Rüstung schmieden, wäre nicht so schlecht. Dann können wir es ein bisschen besser machen. Dann da unten. Ballisten braucht man eigentlich nicht. Nennt mir den Feind, Herr. Aber du kannst gleich. Nein, du bleibst da. Du bleibst schon da oben. Dann in Mailand sind wir immer noch ein Zeug am Machen. Vielleicht auch mal eine Kaufmannsbank. Da ist eigentlich alles schön beim Besten. Jetzt können wir eigentlich unsere ganzen Streitkräfte da gegen Sizilien machen. Weil ich nichts mehr hat in Sizilien, aber ist gleich. Genau, da haben wir jetzt einen Hafen, einen besseren. Du bist immer noch am Kapern da. Kapern. Blödsinn. Wie sagen wir? Lasst mich zuschlagen, Herr. Kommst du mal da Ja. runter, dann gehen wir da die Insel Mache rein. morgen weiter. So, machen wir auch noch die Flotten. Ich sollte meinen Stuhl ein bisschen mehr führen machen, so. Gehört mich ein bisschen besser. Dann da oben. Machst du mal bessere Weg und das Geld ist ja schon weg. Und Polen hat mir den Menschen genommen. Sehr gut. Mission gescheitert, nimmt die Siedlung ein. Das kommt immer wieder, hallo. Pflasterstraße, sehr schön, sehr schön. In Florenz. Florenz, vielleicht noch Minenverbund, wenn nicht so schlecht. In Zagreb haben wir eine Kille, machst du noch zwei Priester. Vielleicht auch noch einen Minenverbund. Wir brauchen viel Cash für unsere Armee. Dann haben wir in Zagreb wieder ein bisschen Sachen gebaut, sehr schön, Leute fortgebildet. Und Polen und wir finden uns in Krieg, warum auch immer. Warum hast du mir den Krieg erklärt, du Typi? Wieso? Das möchte ich wirklich mal gerne wissen. Ihr werdet in einem ehrenhaften Aber du kannst Kampf mir zur nichts machen da. Rechenschaft gezogen. Auf jeden Fall schicke ich mir Nennt mir dich den mal Feind, runter. Herr. Zwar da oben. Auf dem Weg, mein Herr. Du machst eine größere Stadt. Genau. Aha. Sizilien, wo dort können wir ein bisschen Ärger haben. He? So es aussieht. Oh nein, es sind Polen. Pff. Was immer Polen vorhat. Wir haben etwas Besseres vor. Ja, Gut, mein Herr. das eine Schiff könnte man Wir da nicht verlassen die schicken. übrige Flotte. Ja, mein Herr. Wir brauchen eigentlich nur ein Schiff dort. Da. Vielleicht mal besser Schmiede, nicht schlecht. Wem stehe ich gegenüber? Du bleibst da vor Paris. Männer, wir marschieren. Frankreich haben wir grauenhafte Beziehungen, das ist mir eigentlich recht egal. Nächste Runde. Aha, und Sizilien. Was immer uns Sizilien will machen. Und Polen kommt. Ja, Polen, was willst du denn von uns? Nichts. Mehr Kommandeur, sage ich nicht nein. In Mailand. So, und Ragus haben wir eine Festung. Ich kann mich aber zuerst nicht mal ausbreiten in die Richtung. Von dem her tue ich das nicht annehmen. Genua haben wir vergrößert, sehr schön. Recht viele Leute gemacht und da oben ein Priester. Diplomat. Ich hoffe, wir können Polen gerade sofort den Frieden anbieten. Polen. Ist mir ein unzuverlässiger Feind. Welche Lügen habt ihr diesmal für uns? Auf Wiedersehen. Warum auch immer. Wir könnten natürlich es auf eine Feldschlacht ankommen lassen. Das möchte ich erst nach dieser Runde machen. Dann da oben. Bleibst du dort? Wo haben wir jetzt unseren Mönch da? Ist doch gleich. Gehen wir auf die Insel. Florenz. Kann ich noch mit einem Spion einen Attentäter machen? Da habe ich auch so einen Typ. Vielleicht kann noch mal einen. Nein. Wie steht es mit dem Papst? Nicht schlecht, nicht schlecht. Ungarn und wir sind voll Bros. Da noch Kaufmannsbank. Ja. Hätte ich auch nichts dagegen. Du kannst dich noch nicht fortbilden, ja. Das sehe ich richtig, okay. Ich antworte nur dem Kaiser, Fremder. Gut, dann speichern wir nochmal und tragen da eine kleine Schlacht aus. In die Schlacht! Zack. Lobet den Herrn. Oder? Er hat uns gerettet. Es ist mir eine Ehre, euch. Ja, komm. Machen wir die fertig. Wir werden sie ehrenhaft bekämpfen, Herr. Komm, komm. Die haben sich in Mailand angelegt, also hallo. Das Wetter ist immer noch nicht gut. Das Wetter ist immer noch nicht gut. Ach, komm von mir aus. Gut, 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 gut. So, überstehen. Ich hoffe, ich verliere nicht von den Schützen, das würde mich ein bisschen anschiessen. Du bist da über, du bist da über. So, Schlacht starten. Was haben wir da? Polnische Edelmänner, so, so. Komm, polnische Edelmänner, komm, komm. Yep. Schiessen wir sie ab. Angriff. Da hat keine Chance. Gut, kannst du wieder zurück. Komm schon, die machen wir fertig jetzt. Noch ein bisschen etwas. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Gut, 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 gut. Die sind weg. Dann gehst du auf die Stadtmiliz. Das wäre ich dir sehr verbunden da. Du bleibst. Was haben wir da? Waldbewohner. Oh. Waldbewohner gewesen. So, wenn ich Polen kenne, haben sie nicht so gute Rüstungen. Also. Yeah. Stadtmiliz gewesen. Waldbewohner gewesen. Weg. Ei. Auf die wieder. Leute. Die Schlacht steht zu unseren Gunsten. Gerne auf den General. Aufrichtig bleiben. Ist der Sieg nur noch die Hälfte der feindlichen Streitmacht ist übrig. Auf den General wäre ich. Und dann bauen, komm, bauen. Bauern können wir eigentlich nichts machen. Du könntest auf Balliste gehen. Komm schon, schieß drauf. Die sind echt weg. Moment, gewonnen. Wo ist der da? Der Feind flieht von der Schlacht! Rennt diese wertlosen Bauern nieder! Wertlosen Bauern. Das ist nur der König da von ihnen, oder wie? Komm schon! Der macht fertig. Na. Ja, dann halt. Das ist ein klarer Sieg. Jetzt sind uns die Kriege erklärt, hallo? Von großer Tugend. Das ist nicht mein Problem. Ich kriege ein Lösegeld. Okay. Gott hat den nicht. Gläubigen den Sieg geschenkt. Edler Herr. Porzellänen da. So. Die sind verschlechtert. Byzantin ist sehr schwach. Warum auch immer. Warum auch immer. Da noch neue Schiffli brauchen wir. Da brauchen wir nichts. Haben wir da nicht etwas? Nur noch Kaufmann. Mein Herr, gebt mir einen Namen. 16, Gebe euch 95. Weg Wollt ihr ist. jemanden seines Handels berauben, Herr? Und in Geld. Nieder mit ihrem Handel. Für immer. Sehr Ja. schön, sehr schön. Meine Herr. Gut, nächste Runde. Ja, Florenz wieder, hä? Willst du mich immer ausspionieren, Sizilien? Immer. Ah, unsere Verbündeten greifen Byzanz an. Sehr schön, sehr schön. Polen hat immer noch nichts von uns. Dijon haben wir langsam ein paar Kommandeure. Da kann man einen mal darüber schicken. Fortschrittszeit ist Polen, Florenz, ja, das weiss ich. Dann haben wir die Flaschenstraße in Vilnius oben. Vielleicht wäre es mal besser, wenn wir sie weiterentwickeln würden. Zitadella in Palermo. Das heisst, wir können abgesessene Soldaten machen und berittene Soldaten. Hört, hört. Machen wir noch einen besseren Schmied. Da haben wir noch recht gute Leute schon in der Runde 79. Kriegsgalerie Mailand und Attentäter. Geheiratet ist worden, fühlt sich nicht geschätzt. So. Okay. Attentäter. Was haben wir da? 9%. Wen oder was soll ich loswerden, Herr? Ja, ich sollte gar nicht loswerden. 9%. Spion ist schon nicht schlecht, so wie es aussieht. He? Eure Befehle? Gut, aber du gehst jetzt mal da hin. Ans Ufer, Herr. Zack. Gebt den Befehl. Gehen wir die Wir belagern da. sie in die Hölle. Marschiert! Früher oder später Venedig. Wo die hätten Wann sollen wir die übernehmen Mauern nachher. angreifen, Hallo. Herr? Nennt mir den Feind, Venedig, Venedig. Vielleicht noch ein paar von denen. Händler kein. Der Händler gegeben. Dann da oben. Genau, machst du den Schmied. Gut. Oh. Ist das Heilige Römische Reich wieder gewesen, das uns angegriffen hat? Habe ich das richtig gesehen? Dänemark? Ja, sicher schon. Das ist wunderbar. Hey, alle mal mit uns verbündet sind, das ist wirklich wunderbar. Hallo? Unser nächstes Treffen. Also, wir sind immer noch auf Platz 1. Die Mongolen haben die stärkste Seite. Die Mongolen können uns im Moment noch egal sein. Ziemlich egal. Wir haben die Kaufmannsbank in Venedig, Minen in Zagreb, Schmied in Dijon. Wir können unsere Leute noch ein bisschen aufbessern. Innsbruck, dann starke Rüstungsschmied. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Rekrutenbericht, genau. Das habe ich super gedacht. Eben, wir sind wieder im Krieg mit dem Heiligen Römischen Reich. Ihr seid kein Krieger, sondern ein... Eure Befehle, sondern ein Schweinehund. Der Schweinehund. Zeigt dir mal, was ich drauf habe. Eure Majestät. Ja. El Schweinehund.